So, schau her. Immer gleich den da, oder? Jo. Auf jeden Fall, was ich noch sagen wollt, die Tamara dät mir echt gut gefallen. Und was die für Augen hat und das Gstell. Ja, die is schon net schlecht, aber für mich persönlich, mein Fall war's jetzt net. Was, dein Fall war das jetzt net? Auf was für en Typ Frau stehst nachher du? Mei, das kann ich jetzt auf Anhieb so gar net sagen. Das kommt schon drauf an. Sie muss halt schon irgendwo das gewisse Etwas haben, net? Und einen guten Charakter. Ja, ja, der Charakter. Da, was hältst von der? Weiß ich net, müsst ich die von vorn sehen. Bedienung! Zu euch komm ich auch gleich. Oh, die gefällt mir. Ja. Und schau, wie viel Charakter die hat. Zwei, drei, fünf Charakter hat die.